Im Berliner Zoo ist erstmals seit 16 Jahren ein Gorilla-Baby zur Welt gekommen. Die 24-jährige Gorilladame Bibi und ihr 16-jähriger Partner Sango sind in der vergangenen Woche zum ersten Mal Eltern geworden. Wie der Zoo mitteilte, scheint es dem kleinen Gorilla-Baby und seiner Mama gut zu gehen. Man sei erleichtert, dass die Gorillamutter sich so fürsorglich um ihr Jungtier kümmert, obwohl sie keine Erfahrung damit habe. Aufgrund der Corona-Bestimmungen dürfen die Tierpflegerinnen und Ärztinnen das Gorilla-Baby nämlich nur aus der Ferne beobachten. Deshalb ist auch das Geschlecht des Nachwuchses noch unbekannt.